Ansonsten würde ich jetzt den Rat von Arcturus mit der finalen Transmission das Ganze abschließen lassen. Ich bin gespannt, was Sie zu sagen haben. Es wird sehr wahrscheinlich eine individuelle Botschaft für euch als Gruppe sein und oder für die gesamte Community. Wir werden es sehen. Es ist immer schön, die Arcturianer da zu haben, und ich würde jetzt einfach meine Klappe halten und sie durchsprechen lassen, oder? Gut. Wir sind der Rat von Arcturus und wir freuen uns hier, die Verbindung aufzubauen, um euch mitzuteilen, Shitonagi, dass ihr sehr viel hinter euch gelassen habt. Nicht nur hier als Gruppe in diesem Momentum, sondern auch als Kollektiv. Ihr habt als Kollektiv der Menschen eine wichtige Schwelle passiert. Eine Schwelle, eine energetische Schwelle, nach der es kein Zurück mehr gibt. Der Aufstieg hat begonnen für euch alle. Er lief schon die ganze Zeit. Zeit ist nicht linear. Doch das Frequenzspektrum hat ein Maß erreicht, in dem ein Rückschritt, ein massiver Abfall der eigenen Frequenz nicht mehr nötig und nicht mehr möglich ist. Zu viele haben die Entscheidung getroffen für Erwachen, für eine wache Welt. Eine Welt, in der niemand mehr schläft, niemand mehr wegsieht. Eine Welt, in der jeder Eigenverantwortung hat und sich selbst und andere als Co-Kreatoren der eigenen Realität sieht. Genug Menschen auf diesem Planeten haben genug von Leid, haben genug von Krieg. Doch einige wissen nicht, wie Frieden hergestellt werden kann. Und einige wissen nicht, wie sie die Welt verändern können. Und die Energien, die jetzt auf den Planeten einströmen, jetzt zu dieser Zeit, geteilt durch eure Sonne und durch die kosmischen Strahlungen und Energien, die aus allen Winkeln des Kosmos, der Galaxie und des Universums auf den Planeten und all seine Potenziale fließt und strömt. Unterstützt euch. Selbst die, die mit dem Kopf an der Wand stehen, wie ihr es sagt. Hoffnung und Realisierung zu schenken. Die kosmischen Energien, die jetzt auf die Erde strömen, dienen dem vollen Support des Aufstiegs jedes Individuum. Es bedeutet jetzt für den Moment, dass im Moment noch Chaos ist, da gesehen werden muss, wo Probleme sind, da gesehen werden muss, was nicht mehr dient. Und jeder Einzelne ist aufgerufen, in seine Eigenmacht zu treten und nicht zu warten, dass Kräfte von außen oder andere den ersten Schritt tun. In seine eigene Macht zu treten, als Kreatorwesen die Verantwortung für alles zu übernehmen, was Teil seiner Welt ist. Was auch bedeutet, Verantwortung zu nehmen für den Spiegel, den er sieht in der äußeren Welt, die nur eine Reflexion der inneren Welt ist. Die Politik ist ein Symptom
Eure Wirtschaft ist ein Symptom. Selbst die negativen Mächte im Hintergrund sind ein Symptom. Ein Symptom, dass zu viele Seelen die Erfahrung machen wollten, wie es sich anfühlt, die Macht und die Verantwortung abzugeben. Die Energien, die jetzt auf die Erde kommen, dienen dazu, euch alle auf die nächste Stufe der Evolution des Bewusstseins zu bringen. Und die Energien kommen aus unzähligen Quellen, wie wir davor genannt haben, nicht nur aus der Sonne, nicht nur aus den kosmischen Strahlen, sondern von eurem Planeten selbst. Denn euer Planet, Erde, wie ihr ihn nennt, Terra, wie er von anderen genannt wird, ist bereit für das nächste Level. Und so haben die Menschen auf diesem Planeten keine andere Chance, als auf das nächste Level zu gehen. Ihr Menschen seid nicht separiert von dem Planeten. Ihr Menschen seid von niemandem separiert, nicht einmal von uns. Wir sprechen hier aus dem nicht physischen Kollektiv, dem universellen kosmischen Bewusstsein, das ursprünglich ein Kollektiv aus dem Sternenbild Arcturus ist. Und wir sprechen aus einem vereinten universellen Feld. Und wir sind in euch und um euch. Separation ist eine Illusion. Und es gilt, das im Tiefen zu realisieren. Die Erde und ihr seid physisch Teil deren. Ihr besteht aus Atomen, geformt, aus Materialien der Erde, hat sich entschieden, nun vollständig in das fünfdimensionale Realisierungsspektrum zu treten. Und so können die Menschen, die aus dieser Erde bestehen, nicht anders, als mit ihr zu gehen. Und die, die den freien Willen haben, nicht mit diesem Aufstieg zu gehen, haben den freien Willen zu gehen. Das bedeutet, dass ihr mehr und mehr seht, wie Seelen, egal ob Baumseelen, Tierseelen, Menschenseelen, jetzt in den nächsten Wochen und Monaten und Jahren diesen Planeten verlassen, während er aufsteigt, um in einem unteren Spektrum zu reinkarnieren, in einer anderen Zeitlinie, in einem anderen Kosmos. Der freie Wille ist das, was die höchste Priorität hat, da jeder alles kreiert. Doch wir möchten erinnern, für die, die den freien Willen haben, aufzusteigen, dass dieses Erscheinungsbild des freien Willens auch gewählt werden kann, dass Seelen den Planeten verlassen. Doch auch dieses Verlassen ist eine Illusion, da sie nirgendwo hingehen, sondern nur das Frequenzspektrum ändern, sodass ihr auf eurem Frequenzspektrum bleiben könnt und sie in ihrem. Tod ist eine Illusion. Gehen ist eine Illusion. Denn Raum und Zeit existiert nur in euch und in dem Moment. Und jetzt befindet ihr euch alle in diesem Kollektiv, mit dem wir sprechen, auf dem schnellen Weg, dem schnellen Pfad des Aufstiegs, in dem es kein Zurück mehr gibt, kein Scheitern mehr gibt und keine Kraft mehr Einfluss hat, diesen Aufstieg zu verhindern. Es gibt keine Dunkelheit mehr, die gegen euch kämpft. Und wir laden euch ein, den Kampf gegen die Dunkelheit ebenfalls loszulassen. Es gibt kein entweder Licht oder Dunkelheit. Es gibt keinen Raum mehr für das Licht gegen die Dunkelheit oder die Dunkelheit gegen das Licht. Der einzige Raum, der noch existiert, ab hier und jetzt, ist das Und. Licht und Dunkelheit. Und hier beginnt die Heilung
die notwendig ist, um den Aufstieg zu komplettieren. Zu wissen, dass alles existiert und dass alles seine Bedeutung hat. Dass es ein und nicht ein entweder oder gegen gibt. Nur ein und. Es ist Zeit, die Illusion von Separation abzuwählen und zu realisieren, dass ihr Licht und Dunkelheit seid. Dass ihr das seid, gegen das ihr kämpft und das, mit dem ihr Frieden macht. Und alle Energien unterstützen euch hier in diesem Prozess. Fokussiert euch, wenn möglich, nur noch auf eure innere Welt. Denn es kann sein, dass Realitäten im Chaos erschaffen werden und durch den Impact von den kosmischen Energien und den Energien eurer Sonne die Technologien für eine gewisse Zeit inkompatibel sind. Es besteht die Möglichkeit, nicht die Wahrscheinlichkeit, doch die Möglichkeit, dass der Planet für eine gewisse Zeit ohne Technologien ist, aufgrund der massiven Einströme der Energien. Egal welche Version eintritt. Der wichtigste Punkt ist, mit den kosmischen Energien zu arbeiten und sie zu verankern. Es ist nicht die Zeit, nach außen zu gehen, für Ablenkungen. Es ist der wichtigste Punkt, sich jetzt mit sich selbst und seinem vollen Potenzial zu verbinden, um den höchsten Benefit zu haben von dem, was wir, der Kosmos, die Sonne, die Erde und alle Wesen, die euer höchstes Wohl im Herzen und im Geiste tragen, für euch zu schenken haben. Und die größten Geschenke können kostenlos sein. Doch ihr müsst lernen, sie anzunehmen. Wir danken für die Möglichkeit, diese wichtige Botschaft zu übermitteln und laufen Seite an Seite mit euch als Individuen und kollektiv in eine höhere dimensionale Bewusstseinsperspektive. Wunderbar.